Warum klappert das Mühlrad am Müllgrund denn nicht? Warum plätschert das Wasser im Mühlbrunnen nicht? Wer hat denn den Wasserhahn zugedreht und merkt nicht, dass darum das Mühlrad still steht? Er dreht lang nicht mehr, der Brunnen ist tot. Er plätschert nicht mehr, hat wohl Plätscherverbot. Wo kriegen wir nur das Wasser her? Das Mühlrad muss drehen, das ist doch nicht schwer. Kein Wasser, kein Drehen, das ist nun mal so. Nur plätschern und drehen, das macht Menschen froh. Nun steht es darum und es dreht sich nicht mehr. Warum dann ein Mühlrad, wer kann's mir erklären? So hat sich der Künstler sich das nicht gedacht. Sonst hätte er nur einen Stein mitgebracht. Herr Kühn würde sagen, das war nicht mein Plan, dass dieses Mühlrad nicht drehen kann. Nun muss man was tun, dass Bewegung eingeht. Auch wenn erstmal nur das Mühlrad sich dreht. Dann sitzt man hier gerne im Sonnenschein und lauscht an dem Plätschern, das wäre doch fein. Die Füße im Brunnen, das Eis in der Hand, den Coffee to go, die Pizza am Mann. Kinder, die toben aus diesem Revier, Hunde, die spielen nachmittags um 4. Den Nachbarn begrüßen, man ist ja bekannt, ein Schläfchen am Rande, die Zeitung zur Hand. Ein Griechen, den Rotwein von Kiosk, ein Bier, man sucht Unterhaltung und fände sie hier. So sollte es hier sein, so sollte es hier sein. So sollte es hier sein, so sollte es hier sein.